Kommt meine Protagonistin Drea vorbei. Sie hat angerufen, weil sie sich beschweren will. Ah, ernsthaft jetzt? Du hast mich voll ins Elend gestürzt. Was ist denn los, Rea? Ich habe mich auf mein neues Leben gefreut. Liebe, das Land. Aber stattdessen lässt du mich einfach nur leiden. Und darum, was soll ich mit diesem Typ hier? Ja, das verstehe ich schon, aber es ist wichtig für die Leser. Sie müssen mitfühlen bei der Handlung, weißt, so richtig. Gefühl? Ja, ich fühle schon eben viel zu viel und darum macht es mich ja so fertig. Lass mich doch endlich aus dem blöden Buch raus. Aber das machst du ja eh nicht. Rea? So ist das als Autorin. Es wird einem nicht gedankt. Schau mal da hinten, voll blöd, oder? Ich weiß nicht, was das soll. Schmeiß das Zeug weg.